Die Programmierung, ja, ich habe mir das mal selber irgendwie bei unseren Programmierern angeschaut, weil ich dachte, so viele verschiedene Rollen und wie machen die das alles? Aber es geht wirklich einfach. Und hinterher ist es nachher aufbauen, beim Kunden einfahren. Und wie gesagt, für mich ist das einfach nur der Satz oder das Wort drunter Einfachheit. Man muss den Kunden das vorstellen, man muss sie überzeugen und dann geht es denen so wie uns am Anfang. Ja, wie ist das mit der Langlebigkeit? Okay, Referenzen zeigen, mal hören im Markt, wie es ankommt. Keine Ahnung, da muss man die mal vorführen, die Module, und dann werden die auch von dieser Technologie überzeugt und setzen die ein. Mein Name ist Jochen Seidler, ich bin Geschäftsführer von der ETT Verpackungstechnik. Die ETT ist ein Hersteller von End-of-Line-Verpackungsmaschinen. Mit unseren 250 Mitarbeitern projektieren wir, konstruieren wir, bauen wir, nehmen in Betrieb und machen den Service von Verpackungslinien. ETT zeichnet sich aus einmal durch sehr flexible Lösungen für Verpackungsprobleme unserer Kunden, aber auch durch eine hohe Maschinenqualität und durch eine hohe Maschinenleistung. Wir wollten sehr flexibel Palettierschemata zusammenstellen und einer unserer Vertriebsmitarbeiter hat auf LinkedIn gesehen, dass etwas von Cellomation gepostet wurde, und das fand er sehr interessant, hat sich auf der Webseite umgeschaut, Cellomation kontaktiert und so ging's los. Als wir uns dann ein bisschen mehr mit der Celloware-Technologie beschäftigt haben, haben wir natürlich auch die ganzen Vorteile bei der Kartonfördertechnik erkannt, sodass wir dort Kartons schnell drehen können, einfach eine 90 Grad Abschieben realisieren können und das immer auf engstem Raum. Und ja, das waren für uns so die Beweggründe zu sagen, das ist es. Wir hatten folgende Verpackungsaufgabe. Wir mussten zunächst mal ein Tray formen, dann wurden dort Dosen eingesetzt, verschiedener Durchmesser und verschiedener Höhen. Im Anschluss wurde das ganze Tray verdeckelt und aus der Verpackungsmaschine rausgefahren. Während diesem Rausfahren wurde dann auch kontrolliert, ob der Deckel richtig verklebt ist. Und in dem Fall, wo das eben nicht funktioniert hat und der Deckel eben unsauber verklebt ist, wurde mit dem CVGO-Modul ein Ausschleusen via 90 Grad realisiert. Aber auf dem gleichen CVGO-Modul haben wir auch eine komplette Drehung dieses verdeckelten Trays realisiert und es dann schon in eine Position gebracht, die wir dann für eine spätere Station gebraucht haben. Als das Tray weitergefahren ist in die Palettierstation, war da wiederum ein CVGO-Modul notwendig, um die entsprechenden Palettierschemata bereitzustellen, sodass wir dann entsprechend in so einem Greiferkopf die verdeckelten Trays aufnehmen konnten und eben in der korrekten Position auf die Palette absetzen konnten. Effizienz ist natürlich ein Kriterium, was immer wichtiger wird oder was auch nie unwichtig sein wird. Von der Seite her ist Effizienz sicherlich ein ganz großes Thema. Was heißt Effizienz für unsere Kunden? Effizienz dort heißt, wir brauchen viel Funktion auf wenig Platz, auf geringem Bauraum. Wir brauchen eine einfache Wartung der Anlagen und auch eine hohe Verfügbarkeit. Wenn wir den Blick auf uns wenden, die ETC, die wir praktisch die Produkte von Cellomation anwenden, ist natürlich das Thema Einfachheit. Es fängt an beim Projektieren, ja, wenn der Vertriebler sein erstes Layout für den Kunden zeichnet. Es geht weiter in der Konstruktion, wenn wir das in unsere Konstruktion einfügen müssen. Es geht montieren, aufstellen, dass es so gestaltet ist, dass es relativ einfach geht. Die Programmierung, ja, ich habe mir das mal selber irgendwie bei unseren Programmierern angeschaut, weil ich dachte, so viele verschiedene Rollen und wie machen die das alles? Aber es geht wirklich einfach. Und hinterher ist es nachher aufbauen, beim Kunden einfahren. Und wie gesagt, für mich ist das einfach nur der Satz oder das Wort drunter Einfachheit. Überzeugend war für uns das Wartungskonzept, was hinter dem CVGO steht. Der Modulwechsel ist wirklich einfach. Kriegt man wirklich unter 5 Minuten hin. Ich habe gehört, die Bestzeit ist 1 Minute. Wirklich einmal Modul komplett austauschen, neu reinstellen, sich einlernen lassen und weitermachen. All das steigert unsere Effizienz.